Servus, hallo und herzlich willkommen zu einer knackfrischen, brandneuen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Heutiges Thema is ganz einfach Vorzeichen. Und da fangen wir jetzt gleich mal an. Zuerst, fast jeder hat eins, jeder kennt's, das Auto. Auto wird bei uns Audo ausgesprochen, also einfach wieder das T durch ein weiches D ersetzt. Dann gehen wir gleich mal eine Nummer größer, das war dann der Lastwagen. Der Lastwagen ist bei uns der Lastwon. Grad in ländlicheren Gefilden oft zum Sehen ein Traktor. Ein Traktor is a Bulldog. Und was hängt man an den Bulldog an? Ein Hänger. Ein Anhänger, der kann entweder als Hänger oder als Wagel bezeichnet werden. Für die Zweirad-Fanatiker unter euch gibt's natürlich auch was, das Motorrad, das is es Motorradl. Und für die, die was noch nie gefahren sind, gibt's es Fohrradl. Fahrrad. Und dann haben wir da noch vier Bezeichnungen für Vorzeichen, die was jetzt, sag ich einmal, nicht die oberste Qualitätsklasse erreicht haben. Wenn jetzt ein Vorzeig irgendwie, naja, wenn ich ein Vorzeig als schlecht bezeichnen will oder ein wenig untermachen will, dann sag ich dazu entweder: Mensch, was is denn das für ein Kisten? Was is denn das für ein Kahn? Ei, is das ein Kiwwel? Oder: Was is denn das für ein Schesen? So, das Video heint, das war ein Ticken kürzer, weil ich heint nicht ganz so viel Zeit hab. Ja, dafür is aber am Samstag wieder was gekommen. Ich denke mal, nächsten Samstag kommt auch wieder was, weil ihr unbedingt wieder so Kommentare, Frage-Antwort-Dingsterbums da haben wollt. Also wenn noch Fragen sind, jetzt noch in die Kommentare, weil ich morgen, übermorgen, weiß ich nicht genau, auf jeden Fall die Woche noch so ein Frage-Antwort-Teil machen. Jo, wir sehen uns beim nächsten Mal. Servus, Satz, Freindle, euer Bavaria Blogger. Habe die Ehre.